Hallo liebe alle, danke fürs Zuhören. Vielen Dank Gender Talks für die Möglichkeit, heute ein Konzept vorzustellen. Und das Konzept, das ich vorstellen möchte, ist nicht von mir, sondern von einer britischen Philosophin, nämlich Miranda Fricker, und wurde vorgestellt in ihrem Buch von 2007 namens Epistemic Injustice. Und dieses Buch ist in der philosophischen Community ein großer Hit gewesen. Viele Leute haben darüber diskutiert, weil darin sehr viele spannende Ideen sind. Und die spannende Idee, die ich präsentieren möchte, ist das Konzept der hermeneutischen Ungerechtigkeit. Grob gesagt ist hermeneutische Ungerechtigkeit nach Fricker die Ungerechtigkeit, die eigene Situation nicht richtig zu verstehen. Und um das zu kapieren, hilft ein Beispiel, und das ist das Beispiel, das Fricker selber in ihrem Buch diskutiert, nämlich der Fall von Kamita Woods. Kamita Woods war eine Frau, die in den 70er Jahren von ihrem Chef am Arbeitsplatz sexuell belästigt wurde. Aber in den 70er Jahren gab es dieses Konzept, das Konzept der sexuellen Belästigung, noch nicht in einem weit verbreiteten Sinne. Das heißt, Kamita Woods selber verfügte nicht über diesen Begriff. Und deswegen konnte sie das, was ihr da passiert ist, nicht ausdrücken als sexuelle Belästigung, sondern musste andere Sachen, andere Begriffe verwenden, um das zu beschreiben. Beispielsweise musste sie sagen, dass ihr Chef sie anmacht oder dass er sich unangemessen persönlich verhält. Solche Begriffe. Und das Problem ist, dass all diese anderen Begriffe, also er verhält sich komisch oder er macht sie an, in unseren Köpfen als Hörerinnen andere Assoziationen und andere Bilder hervorrufen als der Begriff der sexuellen Belästigung. Weil dem so ist, konnte Kamita Woods, wenn sie beispielsweise mit ihren Kolleginnen über das, was ihr widerfuhr, sprach, nicht richtig erklären, was da eigentlich passierte. Und schlimmer noch, sie konnte auch selber nicht so richtig verstehen, was da passierte. Also beispielsweise hat sie sich auch selber gefragt, ob sie vielleicht irgendwie schuld daran war, dass ihr Chef sie angemacht hat. Und das wäre wahrscheinlich kein Gedanke gewesen, der ihr in den Kopf gekommen wäre, hätte sie über das, was ihr widerfuhr, nachgedacht, als sexuelle Belästigung. Und das ist die Ungerechtigkeit, auf die Fricker hinaus möchte. Weil in gewisser Weise passieren Kamita Woods zwei Ungerechtigkeiten. Zum einen, dass sie von ihrem Chef sexuell belästigt wurde. Zum anderen aber, dass sie diese Situation nicht richtig verstehen konnte, weil ihr das Konzept dafür gefehlt hat. Das ist die grobe Idee. Fricker führt das im Buch noch detaillierter aus. Eine Sache, die sie beispielsweise betont, ist, dass nicht immer, wenn wir unsere Situation nicht richtig verstehen, das ein Fall von hermeneutischer Ungerechtigkeit sein muss. Manchmal fehlen uns Begriffe und deswegen können wir Sachen nicht verstehen, aber das ist kein Fall von Ungerechtigkeit, sondern hermeneutischem Pech. Beispielsweise, wenn wir einfach noch nicht lange genug nachgedacht haben über eine Sache, um die richtigen Begriffe zu haben, oder wenn der wissenschaftliche Fortschritt noch nicht weit genug vorangeschritten ist. Hermeneutische Ungerechtigkeit im engeren Sinne liegt nur dann vor, wenn uns Begriffe fehlen, weil die Leute, die sie uns vermitteln können, aktiv daran gehindert werden, zum Diskurs beizutragen. Und auch das lässt sich am Beispiel von Kamita Woods gut zeigen. Denn natürlich hatten Feministinnen in den 70er Jahren den Begriff, das Konzept der sexuellen Belästigung schon entwickelt, aber dieses Konzept wurde nicht diskutiert in der Öffentlichkeit oder im akademischen Diskurs. Und so kam es, dass Kamita Woods, also die betroffene Person, dieses Konzept nicht hatte. Ich lasse jetzt die Details, wer die Details nachlesen möchte. Epistemic Injustice Kapitel 7. Ich möchte nur noch betonen, warum ich glaube, dass dieses Konzept sehr wichtig ist für uns. Weil was Fricker hier zeigt, ist eigentlich, worin die Kraft von feministischem Diskurs liegen kann. Feministischer Diskurs gibt uns nämlich die Begriffe, um unsere eigene Situation richtig zu verstehen. Und deswegen vielen Dank an Gender Talks, uns mit den richtigen Begriffen auszustatten.